Was geht, was geht, was geht? Hier ist der Niklas von sportscardsfreak. Willkommen zurück auf meinem Kanal und herzlich willkommen an alle Neuen auf meinem Kanal. Das ist jetzt das erste Video nach dem Box-Battle, das ich aufnehme. Wie gesagt, am Freitag kam ja schon eins raus, aber da konnte ich noch nicht so richtig drauf reagieren, was so in den Tagen nach dem Box-Battle passiert ist. Deswegen an dieser Stelle auf jeden Fall mal Danke an alle neuen Abonnenten. Danke nochmal an Rickman, der mir das ermöglicht hat. Und ja, dann, bevor wir jetzt wirklich anfangen, würde ich jetzt nochmal kurz ein kleines Shoutout nochmal an Graded Moments raushauen. Er hat hier mein Target-Hanger-Gewinnspiel gewonnen, sprich, dieser Target-Hanger gehört dir, Graded Moments, geht dann raus, wenn wir uns über Insta committed haben. Und ja, wie ihr seht, heute haben wir einen mäßig random Pack-Opening mit einer Collector's Edge Box noch dabei, die mir der gute sportscardsfreak aus den Staaten mitgebracht hat. Und ja, dann überlege ich mir jetzt eine Reihenfolge und ihr könnt in der Zeit mal das Video liken, meinem Kanal abonnieren und auch die Glocke anmachen, dass ihr keine Videos mehr verpasst. Und ich fange auf jeden Fall mit Score an. Erst das Value Pack, dann das andere. Dann würde ich Elite als nächstes machen. Die kommen ans Ende. Das machen wir so rum und die Edge Box machen wir in die Mitte. Und dann fangen wir an mit 40 Karten Score. 2020. Wisst ja, Rookie-Jahr von Justin Herbert. Schau an, Tom Brady direkt noch was für die PC. Von Justin Herbert. Joe Burrow natürlich gerade im Super Bowl leider verloren. Und ja, Jalen Hurts, Justin Jefferson. Sind einige gute in der Rookie-Class dabei gewesen. Deswegen immer gut 2020er Produkte aufzumachen. Dann haben wir Daniel Jones, Sammy Watkins, Leighton Vander Esch, Chris Jones, Zeke, Melvin Gordon, Blake Jarvin. Das sind sehr viele Basekarten, deswegen gehe ich da einfach mal gerade schnell durch. Chandler Jones, Jacob Hollister, Tevin Coleman, Christian McCaffrey, Todd Gurley, Matt Ryan. Dann haben wir unser erstes Red Parallel, Carson Wentz. Dann Kendall Fuller für die Chiefs. Und wir haben einen Rookie und das ist DeAndre Swift. Noch in seiner Bulldogs-Uniform, Red Parallel Rookie. Dann kommen viele Insert, Gameface, J.J. Watt. Dann Next Level Chris Godwin, Deep Dive Christian McCaffrey, Michael Thomas Next Level Stats. Dann haben wir 3D für die Patriots mit Devin McCourty, Jamie Collins und Stephon Gilmore. Cooper Kupp, Super Bowl MVP in the Zone. Huddle Up mit den Chiefs. Dann Next Level Stats Dak Prescott. Dann haben wir einen Jaguars Quarterback. 2021 wäre das jetzt super gewesen, aber es ist noch Gardner Minshew mit dem Gameface. In the Zone, Drew Brees. 3D Tennessee Titans, Jarrell Casey, Kevin Byard und Logan Ryan. Und dann Red Parallel Next Level Stats, Darren Waller. Und dann kommen ein paar Rookies. Dann haben wir erst Noah Igbinohi. Ja, genau der. CeeDee Lamb, auch ein guter Rookie. CeeDee Lamb, Zach Moss, Nate Stanley, Jalen Reagor und Ross Blacklock. Wir kriegen jetzt hier gerade meine PC-Guys. Habe ich nämlich so eine kleine Side-PC. CeeDee Lamb habe ich auch am Start. Kriegen die PC-Guys gerade mal einen Mini-Sleeve hier. So. Und dann packen wir... wobei, wir haben ja noch ein Score-Pack. Dann können wir das eigentlich gerade weitermachen. So. Dann haben wir Stafford für die Lions, beziehungsweise jetzt Super Bowl Winning Quarterback Stafford für die LA Rams, Taji Sharp, Desmond Trufant, Richard Sherman, Carlos Dunlap, wir haben einen Black, ist das ein Black Score? Jake Breland, Mann, die sind nicht numbered, ne? Nee. Und Cam Akers. Cam Akers jetzt auch Super Bowl Champion, kann sich also auch was drauf einbilden auf jeden Fall. 3D von den Steelers mit Hayward, Fitzpatrick und TJ Watt. Amtierender Defensive Player of the Year. Dann Cameron Jordan, Next Level Stats. Und dann ein paar Rookies. Michael Warren, der Zweite. Kelly Bryant und Chase Young. Chase Young kriegt auch mal, wobei, kriegen wir schon hin, das sind die Scorekarten. Das ist erstmal nicht so wichtig. So, Score ja wirklich ein sehr, sehr Low-End-Produkt. Lecken sich jetzt nicht viele Collector die Finger danach. Machen wir weiter mit Elite von 2021. Bin mal gespannt,
was da so drin ist. Okay. Ja. Ja, irritierend manchmal. Jerry Rice als Base, dann Drew Brees, ebenfalls Base. Dann haben wir Rookie, Rashad Bateman für die Ravens. Brandon Cooks und Nick Bosa Base. Warum jetzt da 2 Karten backwards waren, keine Ahnung. Absolut keine Ahnung. Hatte schon gedacht, wir hätten einen Hit gehabt, aber nein, kein Hit ist uns vergönnt. Ist schon wieder? Tatsächlich. Okay, das irritiert mich. Das war bei den anderen Elite Packs, die ich aufgemacht habe, tatsächlich nicht so. TJ Watt, wie gesagt, Defensive Player of the Year geworden. Jonathan Taylor, auch die Base. Dann haben wir Rookie Numbered zu 999, also 999. Nico Collins und dann Justin Jefferson und Taylor Heineke. Zum Abschluss. Nico Collins kriegt gerade noch einen Sleeve. So, dann ist nämlich Elite auch fertig. Kommt mal hier hinter. Ich hatte es gerade gesagt, ich habe eine kleine CD Lamb Side Collection und das ist somit der König in dieser Side Collection. Das Championship Ticket Rookie, also Rookie-Karte mit Unterschrift auf 49 limitiert. Eine sehr, sehr geile Karte. Ich mir in der Facebook-Gruppe mal zukommen lassen. So, Collector's Edge Football Box. Ihr seht, einer von 4 hat einen Hit drin. Und ja, da sind Packs drin, da sind einzelne Karten drin, da ist alles Mögliche drin. Deswegen bin ich mal gespannt, was wir haben. Wir haben tatsächlich 2 Packs. Sehr schöne Sache. Die Box erstmal weg. Wir haben die Oklahoma State University oder University of Oklahoma Trading Cards und Notre Dame Fighting Irish Trading Cards. Machen wir gleich auf. Zunächst mal gehen wir hier durch. Da sind ein paar richtig Oldschool-Dinger dabei. Deswegen gucken wir gerade mal nur, was wir da so haben. Und ob wir da irgendwelche Namen gerade großartig erkennen. Na. Bill Brooks, nope. Merriweather. CD Lamb. Ja. Und doch ein bisschen was man kennt. Das ist ein Autogramm. Okay. Anscheinend ein Autogramm. Von Napoleon Harris. Interessant. Noch nie gesehen. Oder gehört. Machen wir kurz mit denen hier weiter. AJ Terrell, Jerry Jeudy, Tavian Feaster, dann Mason Kinsey und CD Lamb. CD Lamb kommt wie gesagt mal raus. Ja. About that. So ein Mini-Hit können wir auch mal aufstellen. Da hinten so ein No-Name, whatever, Autograph. Dann haben wir Donruss TJ Watt, Devontae Freeman, Richard Sherman, Danny Amendola im Patriots Jersey für die Dolphins, Harold Landry, dann Jordan Love, KJ Hamler, noch ein CD Lamb, Justin Herbert und Tua. Also ein bisschen was dabei gewesen so. Ein paar kleinere, schöne Rookie-Hits. Aber nicht viel. So, dann machen wir uns mal an die Notre Dame-Karten ran. Die sind wahrscheinlich aus einem ähnlichen Jahrhundert. Wie Großteil der Karten, die wir jetzt da drin hatten. So. Ja. Sugar Bowl. Ja. Notre Dame. Ups. Nicht wegwerfen. Und University of Oklahoma. So. Aus welchem Jahr ist das denn? Steht nicht drauf. Steht es auf den Karten drauf. 2016. Aaron Ripkowski. Das Feld von der University of Oklahoma. Kenny Stills, Blake Griffin, Trent Williams, Landry Jones und Isaiah Cousins. Also schön alle Sportarten gemixt, so lobe ich mir das. Und dann machen wir weiter mit Chronicles. Chronicles kennen wir uns ja schon sehr gut aus.
Ist mein letztes Value Pack, das ich hier rumliegen hatte. Also mal gucken, was es hier gibt. Drew Brees, dann CeeDee Lamb. Heute ist wirklich CeeDee Lamb galore. Troy Polamalu, Deshaun Watson und Derrick Henry. Dann haben wir Gridiron Kings, DeAndre Swift. Moment, machen wir es mal andersrum. So. Omega, DeAndre Swift. Omega, Cole Kmet. Dann Playoff Momentum, Antonio Gibson. Justin Herbert, Luminance. Sehr schönes Ding. Dann nochmal DeAndre Swift. Diesmal ebenfalls eine Bronze. Diesmal ist es die Base Gridiron Kings. Jake Fromm. Jacob Eason, Luminance. Jerry Jeudy, Gridiron Kings. Und als letztes Antonio Gibson, Panini. So, dann sortieren wir uns das gerade mal hier rüber. Packen den Herbie ins Sleeve. Stellen ihn mal aus. Immerhin 2020er. Einer der 2 Top-QBs, die man hier ziehen kann. Und dann CeeDee Lamb kriegt auch noch ein Sleeve für die PC. Für die kleine Side-PC. Ein Arsch voll Basekarten, von dem habe ich schon. Kommt noch eine dazu. Und dann geht es weiter mit Contenders. So, und da fangen wir an mit Philip Lindsay, Josh Jacobs, Tyler Boyd, Kirk Cousins, Patrick Mahomes, Marlon Mack. Dann AJ Green, Cam Newton, Kyler Murray, Aaron Jones, Nick Bosa, Myles Garrett, Sterling Shepard, Mark Ingram und Jared Goff. Contenders ist dann doch wieder sehr veteran-lastig, so vom Gefühl her. Bin gespannt. Ich meine, nächste Woche müsste meine Hobbybox dann kommen von Contenders. Bin ich schon sehr, sehr, sehr gespannt drauf. Leighton Vander Esch, Le'Veon Bell, Josh Allen. Dann MVP-Contenders, Kirk Cousins. Rookie of the Year Contenders, Jacob Eason. Dann Legendary Contenders, Randy Moss. Und Round Numbers, Joe Burrow und Justin Jefferson. Sehr schöne Karte. Jetzt die mit einem Autograph drauf und ich wäre hier rumgesprungen. So. Dann Contenders zur Seite und weiter geht's mit Select. Na, komm. Mit Select hatte ich ja bis jetzt immer sehr viel Glück. Mal gucken, ob das so weitergeht. Da haben wir Sam Darnold für die Jets. Dann haben wir Clyde Edwards-Helaire im Orange Die-Cut Conquerors. John Elway, Unbreakable und Aaron Donald. Hätte meiner Meinung nach auch den Super Bowl MVP verdient gehabt. Jetzt hat ein Cooper Cup bekommen, sicherlich auch nicht unverdient. Aber den Unterschied, den Aaron Donald dann am Ende gerade für die Rams gemacht hat, der ist schon sehr, sehr groß gewesen. Deswegen hätte ich dem den MVP fast lieber gegeben. So. Dann machen wir das Pack mal kaputt. Dann fängt es an mit Jordan Fuller. Dahinter haben wir eine Premier Level Silver von Jacob Eason. Jacob Eason. Dann Blue Checkerboard Die Cut Russell Wilson und DK Metcalf im Club Level als letzte Karte von Select. So das erste Mal, dass Select so ein bisschen underperformt hat. Bin mal gespannt. Ich habe noch 4 Select Megaboxen hier liegen. Mal gespannt, was aus denen wird. Select zur Seite. Und die letzten 2 Packs für heute sind 2 Donruss 2020, die ich in Mackenbach auf der Cardshow von German Trading Cards gekauft habe. Das müssten Hobby-Packs sein. Müssten. Ich glaube ja. Gut. Zumindest wurden sie mir als solche verkauft. Nein, Spaß. So. Da haben wir Drew Bledsoe für die Patriots. Julian Edelman für die Patriots. Dann Max Crosby für die Raiders. Corey Littleton auch für die Raiders. Dann DJ Chark Jr. Wir haben Denzel Mims Canvas. Ja, Canvas. Rookie Receiver gewesen für die Jets. Dann haben wir Elite Series Rookies, Jerry Jeudy. Das ist auch eine sehr schöne Karte mit diesem Marmor-Look an der Seite. Dann haben wir Road to the Super Bowl, Tevin Coleman mit den Niners gegen die Vikings. Dann
Jordan Brooks, Rookie Card und Mike Gesicki für die Dolphins. Und das Pack war ein bisschen dicker. Mal gucken, was da rauskommt. Erstmal muss es aufgehen. Wahrscheinlich ein Filler. Das wäre so richtig schön daneben gegriffen. Haben wir eine dickere Karte dabei? Aber ja, ist ein Filler. Wir haben Myles Garrett, wir haben Austin Hooper, Chris Godwin, dann Rookie Younghoe Koo, Carlos Hyde, dann wie gesagt der Filler. Sehr schön. Rookie Gridiron Kings, Justin Herbert. Noch ein Herbie-Hit. Dann haben wir Dominators, Dalvin Cook, Tyler Boyd, Donruss 2000er Throwback, KJ Osborne, Rookie und CJ Uzoma für die Bengals. Dann haben wir nochmal einen kleinen Hit am Ende gehabt. Justin Herbert, Rookie Gridiron Kings. Auch eine sehr geile Karte. Aus wie ein Gemälde. Mag ich. Gut. Das war's auch wieder mit dem Video. Ist schon wieder ein bisschen zu lang geworden. Tut mir leid. Aber jetzt habe ich die Random Packs auch hinter mir. Ausbeute seht ihr. Und ja, egal wo ihr gerade seid, wünsche ich euch einen schönen Resttag, eine schöne Restwoche, ein schönes Restwochenende. Bleibt gesund und wir sehen uns nächste Woche. Ciao.